Jungs, jetzt! Guten Morgen, sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu der besten, aber auch einzigen Kochshow auf YouTube Schweiz. Boah, ich hab fucking Hunger. Ich hab huere Hunger. Es gibt wirklich heute die nicesten, besten Fondue-Rezepte, Top 5 Rezepte, die habt ihr hinten an der Wand gesehen. Heute dabei ist der Maelo hinter der Kamera. Grüß dich wohl. Ja. Ich muss mal kurz hören, was für Zeit das ist. Zeit zum Kochen. The fuck? Wir haben jetzt hier unser Fondue vom Laden des Vertrauens, aber das ist einfach noch nicht gut genug. Darum brauchen wir noch einen Knoblauch. Sicher keine Ahnung, wie man die aufmacht. Oh. Dann würde ich sagen, gehen wir zu Rezept Nummer 1. Es ist nicht Rezept Nummer 1, es ist Rezept Nummer 5, also das letzte von diesen 5. Und das ist einfach ganz cheesy measy, das ganz normale Fondue. Wir haben vergessen zu würzen. Nicht hier. Dies Nachwürzen, hey. Das ist also Rezept 5. Ich würde sagen, wir gehen weiter zu Rezept 4. Das ist natürlich der allseits beliebte, der Klassiker aus Basel, Käsebängel. Käsebängel. Niemand kennt den, nur die aus Basel. Ein Hotdog mit Käse drin, mit Fondue-Käse drin. Also oh. Für die, was vielleicht daheim will nachkochen, einfach hier ganz easy die Spitze wegschneiden. Das kann man noch brauchen für den Rest vom Fondue. So eine Holzlöffel. Aber Kochpolizei hat wieder angerufen. Kochpolizei hat mich angerufen. Okay. Hallo? Nein, ich mache jetzt ein Käsebängel, ist gut. Ja. Wir sagen, das ist ein schlechter Witz, weil er eben lustig ist. Darum ist es eigentlich ein guter Witz, aber wir sagen dem schlechten Witz. Eben, weißt du so. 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 Genau. So. Nein, sehen wir hier. Können wir das Loch mal kurz inspizieren? Ich bin ja Entjungferung in diesem Gebiet. Das ist so ähnlich wie die Bern-Beatus-Höhlen. Das ist mein Level. Ja. Und hier dann so zack. Oh. Oh mein Gott. Oh, das ist schon. Das ist etwas, da kann man nicht. Das erlebt man nicht jeden Tag, gell? Da kann man nicht genug bekommen. Ein Käsebängel, Alter. Der Käsebängel, also, ich habe noch nie gegeben, aber das ist echt gut gegeben. Hey. Das ist ein Wunder, dass da nicht das Nahrungsmittelpolizei anruft. Oh. Ein richtiger Rotzbängel. Das ist einfach Fondue in gemütlich. Du musst nicht das Ding da reinstecken. The fuck? Nach dem Käsebängel gehen wir weiter zum nächsten Rezept. Adi, kommen wir hier hinter den Tisch. Und jetzt ist fertig mit Brotzeug. Jetzt geht es ums Eingefleischte. Okay Jungs, ich werde durchziehen. Jetzt gibt's draußen Ramazamba. Wir machen jetzt Fondue Nachos. Fondue Nachos. Ein bisschen Zwiebeln. Ist immer nice Zwiebeln. Taco-Würzmischung. Ich schmecke Mexiko schon aus dem Tütli raus. Ohne dazu tun. Tomaten geht auch immer durch. Das hat noch niemand vorher gemacht. Das ist eine eigene Creation. Ich muss ehrlich sein, ich weiss auch nicht, wie gut das wird. Das ist ein bisschen der Struggle, oder? Aber ihr merkt ja, ich habe es völlig im Griff, das Ganze. Oder einfach absolut nicht. Und jetzt einfach ganz gediegen. Oh, ein bisschen mehr. Oh. So. Oh, okay. Jungs, jetzt! Portion 2 mit dem altbekannten Löffel. Ah! Oh, Scheiße, ist überkocht. Oh! Das ist so bitter. Ciao! Ich bin raus. Alter! Oh. Wenn jetzt nicht die Essenspolizei anruft. Genau so gelungen wie Isabella. Ah ja? Hä, das ist cool. Oh, nicht gleich. Da muss die Nahrungsmittelpolizei kommen, weil das ist ohne Scheiß. Das ist so nice, wenn wir jetzt das genießen. Weiter zum Rezept 2. Jetzt für das muss man einfach nur Ofenfrit. Natürlich lieber Fritteusenfrit, aber naja. Yes! Oh yeah! Schüffeli des Lebens, das muss man fast brauchen, oder? Ja. Zack, zack. Hier, wenn wir das Frit hier. Das sieht schon gut aus. Ist mal anders als Brot. Jetzt wollen wir schauen. Das ist schon geil, ja? Aber, das fehlt mir ein bisschen etwas. Mhm. Mo. Das ist schon geil. Ich weiss, was du falsch machst. Du musst es mit der Gabel nehmen. Komplett. Seht ihr das? Seht ihr das? Und dann. Oh. Mhm. Hast du gesehen? Ich muss dir recht geben. Es ist etwas anderes als mit Brot. Aber ich hatte schon ein bisschen Käse-Overload gehabt. Man schon nicht, ja. Stimmt schon. Vielleicht machen wir jetzt das nächste Rezept und dann sind vielleicht noch ein bisschen gesunde Sachen dabei, oder? Ja. Dann könnte das sein. Rezept Nummer 1. Ich glaube, das Rezept wird denkensweise von der Menschheit grundlegend verändern. Und zwar machen wir jetzt das Fondue Iglu. Deckel abschneiden. Du musst jetzt da unten schön die Ecke andrücken. Also das muss wirklich so wie eine Wand geben, wo Wasser undurchlässig ist. Schöne Schale. Ah. Mit einem Deckel. Du hast das Fondue, das noch übrig ist. Jetzt nimmst du Champignons. 3. Direkt importiert von Tschernobyl. Violette Brokkoli. 3. Rüebli. 3. Dann vom dritten Gericht haben wir noch ein paar Zwiebeln übrig. 3. Oh. Mit dem ganzen Käse ein bisschen früher. Das geht jetzt ein bisschen, weil der Käse relativ hart ist. Ganz ein bisschen rein. Jetzt kann man das hier ein bisschen schmoren, aber damit es schneller geht. So drauf. Das Coole ist, wir haben hier eine Pfanne, wo einfach Alpenmakronen drinnen wachsen. Also, wir sind auf dem richtigen Weg. Ein Gemisch aus Brokkoli, Rüebli, Pilz und Fondue. Dann können wir anfangen mit unserem Iglu. Mit einer kleinen Bodenschicht Alpenmakronen, weil die kommen einfach, die Alpenmakronen. So. Jetzt hast du die Bodenschicht. Mhm. Jetzt sind einfach das Zeug. Oh, wow. Oh, das sieht mega geil aus. Zack, der Bodenrich. 2 Gabeln. Oh. Ist fertig. Ja. Es sieht einfach geil aus. Schau dir das an, wie das schon am Deckel klebt. Das kannst du auch mal so. Mm. Mm. Es ist heiß. Way too hot. Doch, Junge, das ist das Fondue Iglu. Alter, das fügt sich in eins. Das Fondue Iglu. Was sagst du dazu? Es ist so geil. Mm. Willst du probieren? Ich mache gerade schon am Anfang schon ein bisschen Elblo-Makrone-Action. Es ist heiß, hä? Mhm. Mm. Richtig, nein, ja, ist wirklich. Mit der Elblo-Makrone, mit dem Käse. Brokkoli und Rüebli. Geben wir dem Ganzen noch so ein bisschen gesunde Noten. Fondue Iglu, unsere Kreation lassen wir direkt patentieren. Alter, wenn das die Nahrungsmittelpolizei würde sehen. Die würde komplett direkt ausrasten. Alter, wenn ihr Fondue gerne habt, wenn ihr mal so ein Rezept probiert, dann lasst ein Like auf dem Video von der Maelo und mir, dass wir jetzt die ganze Küche, die wirklich wasted ist, mit aufräumen. Wir sehen uns im nächsten Video. Peace und Blümli. Das kommt nach dem Intro, oder wie? Sehr.